Ja. Okay, ich setz auf. Ich mache Drag nicht, um reich zu werden, sondern weil ich daran Spaß habe. Und auch diese Schranken zu durchbrechen. Was darf ein Mann anziehen? Darf ein Mann sich überhaupt schminken? Solche Sachen. Da bin ich so, fuck it. Ich habe da Spaß dran. Lass mich. Fangen wir mit der Show an, oder? Egal wie toll es ist, auf der Bühne zu stehen, wenn du auf die Bühne kommst und Pina Colada und die Leute schreien, nur weil du auf die Bühne kommst. Das ist ein super geiles Gefühl, aber das wird getoppt von Menschen, die zu mir kommen nach einer Show oder auch so einem Lovers Lip Sync, die dann sagen, du hilfst mir gerade mit dem oder ihr helft mir gerade mit dem, was ihr macht. Das ist ein unglaublich starkes Gefühl. Und das zeigt mir auch mal wieder nach 6 Stunden auf High Heels, wenn man sich schon ein paar Mal fragt, warum mache ich das hier eigentlich? Da habe ich dann meine Antwort. Jedes Mal immer wieder. My address today, LA by the way. Ich bin immer sehr streng mit mir, also bin sehr offen für alle anderen und geduldig, aber mit mir selber halt nicht. Deswegen habe ich am Spiegel so stehen im Badezimmer. Du bist genug, wie du bist und sag jetzt, dass du toll bist. Und immer, wenn ich raufgucke, versuche ich, das ist noch ein bisschen Überwindung, aber ich bin ja meistens allein, dann sage ich so, du bist toll. Ja, passt schon. Offen und geduldig und liebevoll kann ich sehr gut zu anderen Menschen sein. Aber wenn es um mich geht, dann bin ich unglaublich streng und wenig geduldig. Ja. Ich bin auf den Philippinen geboren und bin dann mit 5 nach Deutschland gekommen und bin dann erstmal in Flensburg aufgewachsen. Ich habe ja mit Drag erst in München angefangen. Das heißt, 2018 haben mein Mann und ich das erste Mal Make-up gekauft und haben dann so ein bisschen geübt. Unser erster CSD-Examen gewesen. Aha. Dann war das 2021, wo ja keine CSDs stattfinden durften, sondern nur so Stände. Anstatt einfach nur sich so ein bisschen Regenbogenfarbe ins Gesicht zu machen, um dann auf dem CSD zu sein, sondern wir haben gesagt, nö, jetzt level up. Let's be even gayer. Pina ist da auch ein bisschen mutiger und frecher und vulgärer vielleicht auch. Ich sage immer, Jay würde die ganzen Sachen, die Pina macht, auch machen, aber bei den ganzen Sachen ist es so, dass Jay um Erlaubnis fragt und Pina um Verzeihung bittet. Je stärker diese Rolle Pina wurde, desto mehr wurde es von einem Spaßding zu einem, ja, tatsächlich, fuck you, ich mache jetzt, was ich mache. Ihr sagt, ich bin zu bunt, jetzt kommt die ganze Farbpalette in die Fresse. The faces of Pina Colada. Why? What? Ja, und meine Idee ist halt, die besten rauszusuchen davon tatsächlich, um dann einen Stoff damit bedrucken zu lassen und daraus Outfits dann. Also die meisten Vorstellungen, die halt die Leute mal falsch kriegen, wenn sie noch nie mit Drag in Berührung gekommen sind, ist halt natürlich so dieses Sexuelle, so Drag Queens, das sind Männer in
Frauenkleidung oder was ich hier auch ganz oft höre, ist so dieses, ihr seid solche Paradiesvögel oder so schrill oder dieses, mit euch kann man immer so gut Party machen. Da kommt mein Make-up-Artist-Herz, dass man das immer gleich sieht. Was ich ganz schlimm finde, ist, wenn jemand Drag mit Transsein gleichstellt oder eher verwechselt. Für mich ist Drag wie jetzt ein Schauspieler oder eine Schauspielerin im Theater, der dann geschminkt wird von jemand anderem und eine Rolle spielt. Und ich spiele diesen Charakter Pina Colada als Jay. Und also wenn ich nach Hause komme von einem Gig, dann schminke ich mich ab und bin gerne wieder Jay, der Cis-Mann Jay. Und Transgender ist halt meine Identität, meine Geschlechteridentität. Die kann ich nicht ablegen. Give me a million reasons. Give me a million reasons. Give me a million reasons. Wenn man sich so Linien vorstellt und dann kann man, je nachdem, wie man die Augenbraue haben möchte man sie eher gerade haben. Aber das ist so die optimale Proportion eines Auges. Ich finde Drag ja super spannend, also ich wollte es immer machen, aber habe nie so den Anhaltspunkt gefunden und mit Jay ist es dann so konkret geworden. Und dann dachte ich mir, ja, jetzt ist da ein Workshop und dann habe ich sozusagen Blut geleckt im Workshop und dann habe ich gesagt, okay, jetzt mache ich es einfach mal. So Drag-Make-up darf man echt nicht unterschätzen. Ich sage immer, der Moment, wo ich in dem Club ankomme, habe ich schon mindestens 4 Stunden gearbeitet. Ich werde auch oft von ganz vielen Münchner Newbies und auch von der Lovers-Gemeinschaft als Mutter oder Mother Colada bezeichnet. I'll take that. Ich habe halt mit Drag angefangen, weil ich das bei anderen gesehen habe und so faszinierend fand. Und ich wollte halt auch Leuten so das Staunen so ins Gesicht zaubern, so wie ich auch immer so gestaunt habe, wenn ich diese Shows angeschaut habe. Dachte ich mir, ich will auch meine Kunst den Leuten zeigen. Und deshalb melde ich mich auch bei so Competitions an, einfach um eine Bühne zu haben, wo ich dann diesen ganzen Prozess, die ganze Zeit, die ich reingesteckt habe, wo ich das dann auch Leuten zeigen kann. Jay, bevor ich es wieder verkacke. Ja, ich helfe dir. Ja. Es gibt Good Make-up Days und es gibt Bad Make-up Days, wie es für alles eigentlich Good Days und Bad Days gibt. Aber das Wichtigste ist, bei allen Sachen, die man kreiert, trust the process. Alles in der Pause. Pictured in the post. Über den Kopf? Gar nicht. Ja, die sind ungestylt. Das ist so eine Jessica Irresistible. Ich liebe die Aufmerksamkeit, die ich bekomme als Pinay, und ich liebe auch gleichzeitig die Aufmerksamkeit, die ich dann nutzen kann, um auf andere Sachen aufmerksam zu machen. Well, get up. Und habe dann dadurch auch gemerkt, dass ich mit meiner lauten Stimme eine Stimme für andere sein kann. Und das wurde immer mehr zu so einem queer-aktivistischen Tool für mich tatsächlich. Get up. Get up, do the up rock. Diversität nützt ja nicht nur den queeren Menschen was, sondern allen Menschen. Wenn wir alle lernen würden, mal 1, 2 Schritte außerhalb unserer Bubble zu gehen, wie viel neue Informationen wir dann kriegen, wenn wir nur ein bisschen zuhören. Get up. So, mein Lieber, jetzt wollen wir auf uns dabei. Talking to my younger self. Ich würde mir sagen, zeig dich, wenn du dich zeigen möchtest, und nimm dich zurück, wenn du denkst, du brauchst das, aber hab keine Angst, dich zu zeigen, weil wir als queere Menschen müssen schon
viel von uns selber verstecken. Und je weniger wir von uns selber verstecken, desto leichter fällt es uns auch, wir selber zu sein. Und es gibt nichts Wichtigeres, als dich selber so zu sehen und zu lieben, wie du dich fühlst. Ich würde sagen, schreib das auf und lest dir das mindestens einmal die Woche durch.